Boot Scoot in Boogie 24 Counts auf zwei Wände Hast du schon mal jemand gesehen, der gleich tanzt als irgendjemand anderer? Ich habe meinen eigenen Tanzstil und du hast den eigenen Tanzstil und das ist auch vollkommen ok. Jeder hat seine eigene Körpersprache und das ist das Schöne beim Tanzen. Herzlich Willkommen in der Tanzschule Drehmoment. Ich bin Rosa und ich freue mich, dass du mit mir jetzt den Boot Scoot in Boogie übst. Wir starten mit den Schritten vom Boot Scoot in Boogie. Die ersten acht Schritte sind Heel Close auf rechts und Heel Close auf links zweimal. Das heißt, wir beginnen mit Ferse schließen, Ferse schließen, Ferse schließen, Ferse schließen. Was jetzt kommt, ist ein Diagonaler Shuffle auf rechts mit einem Skaff dazwischen und ein Diagonaler Shuffle auf links. Rechts geht nach vor, links stellt daneben, rechts wieder nach vor, Skaff, links nach vor, rechts dahinter, links wieder nach vor und ein Touch. Die nächsten acht Schritte, wir gehen zwei Rückwärtsschritte und dann eine halbe Drehung rückwärts mit einem Skaff und zum Schluss ein Grapevine mit Stomp ab. Das schaut so aus, wir gehen rechts zurück, links zurück, rechts eine halbe Drehung und ein Skaff auf links und ein Grapevine zur Seite, Back zur Seite und Stomp ab. Damit es wieder los geht, mit Heel Close, Heel Close und so weiter. Und jetzt die Schritte vom Boot Scoot in Boogie mitzählen. 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 3, 4, 5, 6, 8 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018